Hiermit traufe ich dich auf den Namen Elke. Prost. Prost. Elke? Das ist aber echt ein doofer Name für so ein Schlauchboot, ey. Die erinnert mich an die Frau, mit der ich zum ersten Mal Sex hatte. Ja? Ach so. Hast du die in so einem Boot so kennengelernt, ey? Nee, die war auch zum Aufblasen.